Servus, Grüezi und Hallo. Ein neues Bild für die Vision 2 Elite-Schutz-Kopfgeldbild. Einfach zum Bauen, für Anfänger, denk ich, am interessantesten. Ich zeig euch jetzt, wie und wo's und wie's funktioniert. So. Als Erstes haben wir die Spezialisierung Armbrust, der Überlebensexperte. Dann haben wir die Scorpio. Dann haben wir, Schön, Sie zu sehen. ja, LMG. Da kann eigentlich jeder nehmen, was er will bei den Waffen. Austauschen dann, ja. Ich hab jetzt da die Scheißegal drin, wegen der doppelten Rüstung. Maske, Katharsis, ja. Es ist so. Bei dem Build ist jeder Mod Schutz vor Elite-Gegner. Die gibt's jetzt zum Kaufen beim Clanhändler, die 12er, drum hab ich gesagt, sieben Mods kaufen, weil wenn jetzt einer die Katharsis nicht hat, dann haut er die Abgekühlt rein und da braucht man zwei Mods. Dann müsste er auch oben vielleicht wechseln auf Minigun. Dann kommt er auch wieder auf die Werte von 80 % Schutz vor Elite. Natürlich macht das Ding jetzt nicht den Damage, drum hab ich die Katharsis gewählt, pusht den Damage und drum hab ich die Scheißegal für Schrotflinte, weil ich einfach sehr gern mit der Scorpio spiel. So, und macht auch bei Kopfgeldern Sinn, da die Scorpio ja das Talent hat, wie heißt jetzt das nochmal? Der siebte Schuss, das Ziel nimmt zusätzlich 20 % Schaden, egal welchen Ursprungs, ist aber sehr gut. Ja, die haut schon gescheit nei. Ja, was hab ich denn sonst noch drin? So, Belstone Armory, Rüstungsregeneration, Gefahrenschutz. Ja, das ist der perfekte Blutsauger. Wenn's einen umhaut, kriegt man nochmal zusätzlich 12 % Rüstung dazu. Im Grunde kann a jeder nehmen, was er will. Drei improvisierten Teile plus, ja, Brust- und Rucksack. Es sollten halt immer sechs Mod drin sein für Elite-Schutz. Ich hab's jetzt einmal so gebaut, komm am besten damit klar. Ich hab dann als Pistole noch drin die TDI-Card, wegen Fertigkeitsrang. Jetzt, wenn irgendwas weit weg ist, dann spiel ich mit der Stürmerdrohne und geh auf Pistole, dann hab ich Fertigkeitsrang in dem Fall 1, weil sonst ist nix drin. Also, wie gesagt, das kann jeder umstellen, so wie er's braucht. Und ich denk, als Unterstützerbuild, ja, das auch möglich. Da wär dann, wo ist denn der Späher? Da, wenn man den Späher dann hernimmt als Brust, dann kann man seine Kumpels oder Mitstreiter nochmal extra schützen, weil, wenn man's sieht, kriegen die Verbündeten 20 Sekunden lang 50 % ihrer Rüstung. Ja, und da wir 1,7 Millionen haben, spüren das die anderen doch sehr. Ich hab jetzt da dann noch einen Wiederbeleber drin. Ja, nicht so zum Brauchen, weil man wahrscheinlich eh nicht so oft umfallen wird mit dem Build. Ja, dann hupfen wir mal, wo haben wir Kopfgeld? Schauen wir mal, ob er dann was zerreißt mit dem Ding, jetzt wenn's nicht hinhaut. Live. Also, wie gesagt, ich bin nicht der große Erklärer, aber es hat ja jeder gesehen, um was das geht. Ja, genau, für die Neuen. Die improvisierten Teile. Falsche Richtung. Die improvisierten Teile kriegt man da. Meinetwegen jetzt Handschuhe. Dann müsste man ganz nach unten, soweit ich weiß. So. Und ganz nach unten ist improvisierte Handschuhe. Natürlich muss ma zuerscht alles erledigen, dass des a freigeschaltet wird, aber wenn's dann freigeschaltet is, da kriegt ma die improvisierten Teile. Einfach herstellen und dann so lang herstellen, bis ma die gewünscht hat. Trocken natürlich immer komplett, ja, die Regenbogenfarben, ne? Net immer, aber ja, wie gesagt, e paar Mal herstellen und dass ma dann des Richtige kriegt, was ma haben will. So funktioniert des. So kemmen ma dann praktisch zu unsere drei improvisierten Teile. Mit so die Werte, was hab ich jetzt da? 44 Chance, 103 Schaden durch. Is so net schlecht, 12 % Rüstungsschaden hab ich. Ja, 20 % auf durchgeführte Reparaturen, zwecks der Spezialisierung. Ja, Gefahrenschutz haben ma a e bissel was. So schlecht is des jetzt net. Ja, und des haben ma am anderen Ende. Super. Agent braucht Verstärkung. Wer hat noch Munition über? Ich versuch's von hinten. Das Ding macht unbedingt den Damage. Der kann mir aber a net wirklich was. Genau, was er verdient hat. Keiner mehr übrig. Das Ziel ist in der Nähe, Sheriff. Ah, nicht schlecht. Aufpassen müssen wir natürlich auf den Ofen. Bei dem anderen noch. Was ist er? Noch übersehen. Wo is denn der? Hä? Jetzt schon wieder. Hallo? Da is er. Versteckt sich das. Das ist ja gar nicht fertig. Ziel gesichtet, Sheriff. Dann der Wiederbeleber draußen, ich hab auch noch die ganzen Direktiven noch nicht nach. Vorführeffekt. Natürlich spielen mer des mit Schild. Des holt natürlich a brutal was aus. Ich weiß net, warum dass ich so rundum drin hab. Geht a zum Spielen. Schild. All den do. Kreuzfahrerschild. Hat den Effekt, dass sich die Katharsis schneller aufbaut. Und den braucht mer eigentlich net. Do tan mer dann do die Drohne rei. Hey, Cooldown. Hier. Haben mer's doch. Okay. Ja. Des is ja wieder der schönste hier. Was vielleicht a noch sinnvoll is, früher waren, dann hat mer halt net so viel Schutz bei Elite-Gegner. Aber mer könnte Waffen. Aber so, denk ich, können am Anfang die heroischen Kopfgelder leichter meistern. Weil mer die doch sehr variabel benutzen kann, was mer selber do hat. Mit der Waffe, des glaub ich, gut Gegner stoppen und dann umhauen. Wo is dann der? Aber immer aufpassen auf die roten und auf die lila. Do hat mer extra Schutz, weil die haut die trotzdem weg. Des war jetzt ein Roter. Wieder an. Aber schon aufpassen, das war zu einfach. Sie haben eine Einladung in die Gruppe eines anderen Agents erhalten. Jetzt hab ich dich, Agent! Feindlichen Drohnenstock entdeckt. Jo, des war's mit dem Kopfgeld. Haben mer wieder den 15-Striche-Bug drin. Möchten jetzt her. Ja, das war's mal mit der Karte. Unverwundbar is ma net, aber das erleichtert die Sache ungemein. Warte mal. Finale. Finale. Wow. So, also praktisch so. Gold, Spezialisierung, Lebensexperte, Scorpio. Sleipnir hab ich da als LMG drin. Dann mit Drohne und mit Schild. Wobei, das Schild wieder net. Dumm hat's ma das so schnell weggehauen. Ich glaub, ich hab meine Mods vergessen. Schild is dann auf Rang 5, sollte eigentlich 6 sei. Muss ma sehen. Ich hab da wahrscheinlich den Handschuh da net als Sechser gekriegt. Aber so viel dazu. Also müsste doch reichen, dass ma's nachbauen kann. In dem Sinne, viel Spaß und habe die Ehre, bis zum nächsten Mal. Ich hoff, das war ein bissel ein gutes Battle für euch.